Wir möchten den weiter pflegen, auf Teufel komm raus. Allerdings haben wir vorhin gesagt, die Arbeit vom Sepp Obermaier, der von uns mitunter deswegen den Limberger Waldheimbattpreis gekriegt hat, mehr oder weniger gerade virtuell unterstützt, aber das kann sich wieder ändern. Wichtig ist für uns und der Appell an enk: Red's mit den Kindern, Enkeln Boarisch, wie uns der Schnabel gewachsen ist. Das ist am allergescheitsten. Mir können auf jeden Fall keinen Fehler machen. Und die Wissenschaft, die gibt uns auf jeden Fall recht. Alle Ängste, was heißt, dass man mit den Schulkindern, mit den Kindergartenkindern schon Deutsch reden sollten, dass sie sich dann leichter tun in der Schule, ist alles verkehrt und wissenschaftlich widerlegt. Weil die Versuche haben von Oldenburg, von der Uni bis nach Westen und zu uns haben wir Bayern schon lange Jahre durchgeführt.